Sonne macht Geräusch. So laut. Ein lautes Schnarchgeräusch. Bei diesem Krach können wir niemals schlafen. Was machen wir denn da? Vielleicht schnarcht Herr Sonne, weil er auf dem Rücken schläft. Genau wie du, Baba Blau. Aber wenn du dich auf die Seite drehst, hörst du auf. Oh, ich verstehe. Wir müssen Herrn Sonne auf die Seite drehen. Sehr gute Idee, Baba Pink. Komm schon, legen wir los. Bereit, Wolkenkinder? Ja. 1, 2, 3 und drehen. Ja, geschafft.